Hallo, hier sitzen wir mit Katja. Katja hat eine typische Situation. Die hat die hier eigentlich selbst gefärbt und die Spitzen sind sehr, sehr kaputt. Und eigentlich will die hier lang lassen, aber das ist nicht mehr so möglich, weil die Spitzen sind sehr, sehr kaputt. So haben wir einverstanden, dass wir 4 bis 5 cm abschneiden und schön stufen, trotzdem die hier lang lassen, aber ein bisschen Bewegung, weil da ist jetzt keine Form drin. Und ja, so wir machen einen ganz schönen Haarschnitt, ein bisschen mehr Form, trotzdem lang lassen, dass wir beides zufrieden sind. Und gucken wir mal. So jetzt teile ich das vorne ein bisschen ab, dass wir einen schönen Fringe hier vorne ganz weich fallen und mit dem Kopf formen. So eigentlich ist das ein super Schnitt für jemanden, der ein Pony haben will, aber vielleicht nicht die passende Gesicht für die Pony oder die Sterne sind ein bisschen zu klein. Und es ist sehr wichtig, wenn Sie jemanden mit dass die Länge ein bisschen behalten, dass wir eigentlich nicht von hier schneiden, weil dann verlierst du alle die Länge. Ich sag mal, wie das geht, dass wir eine Verbindung machen und trotzdem lang halten. Dann gehen wir ganz hier unten, das ist die Länge. Man muss seinen Finger ganz, ganz schräg. Bis zu deiner Führungslinie trifft. Sehr wichtig mit dem Haarschnitt ist, dass jeder Facettes sehr sauber bekommt. Und dann ist das Haarschnitt zum Ende sehr perfekt. Ich nehme die Pony hier vorne als meine Führungslinie für die Stufen. Finger schräg nach oben. So hier, das Placé hier, will ich gar nicht schneiden, weil ich will die unteren Haare hier nicht zu dünn zu werden. Für feines Haar muss man immer aufpassen, dass die Kontur verliert nicht zu viel vom Volumen. Man kann hier das nutzen für die Führungslinie oder wenn die Kundin nicht so viel Stufen haben möchte, dann kann man eine ganz neue Führungslinie. Ich will eigentlich eine ganz neue Führungslinie, weil ich will die Stufen nicht so ganz kurz. So man kann hier die Länge hier ein bisschen schneiden. Ich guck mal, aber ich will nicht so viel schneiden, weil ich finde, das ist schön, wenn es ein bisschen frenzig und nicht so perfekt. Aber wie gesagt, das Svenjas Haar ist ein bisschen kaputt. Dann müssen wir ein bisschen von den Spitzen wegschneiden. So, sind wir soweit, haben wir die Schnitt schon mal geschafft. Hier ist ein paar Stufen, ich habe ein bisschen glatt gefilmt, ein bisschen Bewegung, aber die Form ist schon viel besser, als was das früher war. Trotzdem ist es lang und jetzt hat Svenja viele Möglichkeiten, was sie machen kann eigentlich mit der Frisur. Die kann ein bisschen, wie gesagt, mit den Glatteisen arbeiten, die kann die hier ganz glatt filmen oder die kann einfach die hier Luft trocknen lassen. Und trotzdem haben wir einen gesunden Haarschnitt, wir haben die ganz kaputte Ends weggemacht. Svenja, wie gefällt dir die Frisur? Oh, danke schön, oh mein Gott, ich bin sehr, sehr zufrieden. Du bist ein wunderschöner Mann. Ja, hast du mir ganz verändert gemacht und dann, ich hoffe, dass ich kriege ein Angebot von meiner. So, heute haben wir die Haarschnitt gemacht, das war ein Stufenschnitt und nächstes Mal machen wir an Svenja die Farbveränderung. Wir hatten ganz viel Spaß heute gehabt. Ich hoffe, euch hat viel Spaß und wir sehen uns nächstes Mal. Ja, bis danke dann. dir. Ciao. Tschüss.